Der Gewitterabend O die roten Abendstunden! Flimmernd schwankt am offenen Fenster Weinlaub wirr ins Blaugewunden, Drinnen nisten Angstgespenster. Staub tanzt im Gestank der Gossen, Klirrend stößt der Wind in Scheiben, Einen Zug von wilden Rossen Blitze grelle Wolken treiben. Laut zerspringt der Weiherspiegel, Möwen schreien am Fensterrahmen, Feuerreiter sprengt vom Hügel Und zerschellt im Tann zu Flammen. Kranke kreischen im Spitale, Bläulich schwirrt der Nachtgefieder, Glitzernd braust mit einem Male, Regen auf die Dächer nieder. Ende von Der Gewitterabend Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Der Gewitterabend Der Gewitterabend Der Gewitterabend Der Gewitterabend